Schritt 11 nach Schritt 12 kopiert und schon geht's weiter mit unserer Vererbungsgeschichte und den Initialisierern. Na, ich gebe ja zu, so schlecht sind diese komischen Playgrounds vielleicht doch nicht, oder? Also, wir haben jetzt für unsere Klasse Rechteck einmal einen Initializer geschrieben, der keine Argumente braucht und der dann unsere beiden Stored Properties, Länge und Breite, mit einem bestimmten Wert initialisiert. Und wenn auch nur eine der Stored Properties der bestimmten Klasse nicht initialisiert wird, gibt's einen Compiler-Fehler und das ist das, was Swift so sexy macht. Also, ein Default-Initializer und wir setzen Breite und Länge mal auf 0. Gut, wenn ich nur solche Verhältnisse hätte, dann muss ich ganz ehrlich sagen, würde es doch eher Sinn machen, die Stored Properties gleich zu initialisieren, so wie wir es vorher hatten, weil dann kann ich ja auf so einen Initializer komplett verzichten. Also, was soll denn das Ganze? Das Ganze wird dann sexy, wenn ich jetzt als Entwickler der Klasse Rechteck dafür sorgen will, dass mein User, der Developer, der mich aufruft, zwingend schon Werte für meine Stored Properties übergeben muss. Und dementsprechend würden wir nicht unsere Werte initialisieren, aber einen Initializer schreiben, der Parameter bekommt. Und zwar Länge vom Typ Integer und eine Breite vom Typ Integer. So, und jetzt kommt ein neues Keyword, ein neues Schlüsselwort. Wie schön ist das denn? Spannung aufbauen. Hier unten steht jetzt schon mal Missing Arguments for Parameterlänge in Call. Naja, viel deutlicher kann der Compiler nicht mehr werden. Wenn ich nämlich einen Initialisierer habe, der eine Länge und eine Breite braucht, dann muss ich natürlich, wenn ich mir so eine Instanz der Klasse Rechteck zur Laufzeit erzeugen will, auch diese Parameter angeben. Und wenn wir hier über Parameter eines Initialisierers reden, dann redet hier der Compiler eben von Argumenten. Argument gleich Parameter, bleiben wir halt bei Argument. Also muss ich hier sagen, ich hätte gern ein Rechteck und schaut mal, Code Completion wird gleich alles richtig ausgefüllt mit der Länge 5 und damit spannend wird der Breite 5, ja, und das werden wir jetzt hier rausschmeißen. So, und jetzt haben wir zwar hier unten den richtigen Aufruf, aber schon wieder hier oben einen Fehler. Also der Compiler, ne, der ist clever, guckt oben, guckt unten, Storyboard, Playground, super sexy. Aber wir waren ja eh noch stehen geblieben bei unserem neuen Schlüsselwort, was gefehlt hat, denn wie will ich denn jetzt meiner Stored Property Länge den Wert dieses Arguments namens Länge zuweisen? Soll ich da einfach schreiben Länge gleich Länge? Wäre ja eine Möglichkeit vielleicht, ne? Ja, wie, Länge ist jetzt eine Let-Konstante? Ist denn der blöd? Länge ist doch eine Variable. Was meint denn der hier? Klicke ich mal drauf. Ach, dann geht der auf dieses Argument, ist gar nicht mehr verbunden mit der Länge. Ja, was seht ihr dann mangels Wissen vielleicht anderer Entwickler in irgendwelchen Fremdsource-Codes? Da steht dann sowas wie Länge. Ja, und da unten dann auch für eine Länge. Und dann kann man sagen, Länge gleich Länge. Oh, das ist schon grausam, wenn man es spricht, ne? Und wir sehen jetzt, wenn ihr mit der Maus mal hier hinklickt, damit ist die Länge als Stored Property gemeint. Hier unten auch, für die Fläche, klar. Und Länge ist dann dieses Argument. Oh, und jetzt muss ich zwingend jedes Argument hier anders benennen.
Ist ja doof. Ich drück mal Command Z und mache ein paar Änderungen rückgängig, weil da gibt's auch eine andere Möglichkeit, das Problem zu lösen. Und jetzt endlich komme ich zu dem neuen Schlüsselwort, was ihr eigentlich in anderen Programmiersprachen und in Objective-C an 1000 verschiedenen Stellen seht. Aber bei Swift muss man das nur ganz sporadisch einsetzen. Zum Beispiel hier im Fall des Initialisierers, wenn die Argumente so heißen wie die Stored Properties, dann muss ich nämlich an der Stelle, wo ich auf mein Stored Property zeigen will, ein Self davor schreiben. Meine Länge soll sein die Länge, die hier als Argument übergeben wird. Meine Breite, meine als Objektinstanz Breite, soll die Breite sein, die hier als Argument übergeben wird. Ja, was für ein Wahnsinn. Schaut mal her. Ne? Self-Breite ist die Stored Property. Diese Breite ist das Argument. Self-Länge ist die Stored Property. Diese Länge ist das Argument. Swift ist wunderschön und dann brauche ich kein oder sonst irgendwas, um das Argument anders zu benennen als meine Stored Property. Dafür habe ich dann gezielten Zugriff auf das Schlüsselwort Self, was ich sonst in Swift selten brauche. Solange wir noch nicht über Closures reden. Klar, Swift kann alles, Leute. Und noch mehr. Ist der absolute Hammer. Aber wir tasten uns da gemütlich ran. Oh, was haben wir denn jetzt erreicht? Wie schön ist das denn? Wenn ich jetzt ein Rechteck will, muss ich gleich im Initialisierer, in anderen Sprachen Konstruktor genannt, eine Länge und eine Breite vorgeben. Und 5 mal 5 ist 25, also die Fläche kann sich schon mal sauber berechnen. Super! Auf dem Weg zur Vererbung haben wir uns also mit Initialisierern und initialisierten Stored Properties beschäftigt, haben geklärt, wenn ein Initialisierer nicht alle Stored Properties auch wirklich mit einem Wert versieht, dass sie initialisiert sind, dann haben wir einen Compilerfehler. Haben uns mit dem Schlüsselwort self beschäftigt und ihr wisst genau warum. Und haben eben Source Code, und ich komme da immer wieder ins Straucheln, der Umlaute enthält und es soll nicht sein. Aber bitteschön, ein bisschen Spaß dürfen wir uns gönnen und das ist ein Playground. Und wenn wir spielen, dann spielen wir auch mit Umlauten. Und naja, also bitte, wenn ihr eure iOS-Programme so schreibt und auch in der App eine Variable mit einem Ä, Ö, Ü verseht, macht es halt, es kräht kein Hahn danach, wenn ihr damit klar kommt bitte, aber wenn ihr in Teams arbeitet, dann ist eben oft Englisch und dann haben Umlaute im Source nichts zu suchen, aber das nur ein Hinweis am Rande. So, und jetzt kümmern wir uns im nächsten Video um das, wie diese Serie eigentlich heißt, und das war doch irgendwas mit Vererbung. Also viel Spaß, bis gleich.